Hey liebe Leute, Mr. Chair Mike, und ja, als Allererstes wollte ich mich bei euch entschuldigen. Ich habe eigentlich angesagt, dass gestern ein Black Ops 2 Gameplay wird kommen und heute The Walking Dead. Wir haben es leider nicht geschafft. Heute kommt das Black Ops 2 Gameplay und ich hoffe, morgen dann The Walking Dead Episode 3. Der Grund ist, der Rufus ist am Lernen für die Prüfungen, die dann kommen. Und ich bin mega am Bügeln und ab und zu wird die Zeit einfach knapp und wir wollen dann nicht das Gameplay reinladen, das so halbmäßig gut ist und wir voll im Stress sind und noch irgendwie etwas auf die Reihe müssen bringen zum Kommentieren. Und darum nehmen wir uns lieber ein bisschen mehr Zeit und qualitativ wird es dann auch um einiges besser. Ja, bevor ich zu den Infos komme, habe ich eigentlich noch ein lustiges Geschichtchen. Also für euch sicher lustig, für mich, ja, ist es im Nachhinein auch lustig gewesen. Und zwar habe ich gestern um 4:30 müssen arbeiten. Das heisst, 3:30 schnell unter die Dusche gekumpelt und ja, habe ich das Wasser einschalten und es ist nichts rausgekommen. Und ich so, Scheiße, nein. Die Verwaltung, oder? Von 3:30 bis 4:30 schaltet das Wasser ab, weil sie irgendwie das Rohr verlegen müssen. Ich natürlich da, ich muss mich noch rasieren, vielleicht Haar machen, ich bin erst gerade aufgestanden. Ja, was ist dann das Ziel gewesen? Ihr seht es da auf dem Bild. Zum Glück haben wir Schnee gehabt. Ich bin mit einem Topf Schnee holen vom Balkon, habe das nachher abgekocht und ich bin etwa 10-mal Schnee holen, bis ich mal den ganzen Topf voller Wasser gehabt habe. Das ist natürlich das eine. Und wenn man sich natürlich rasiert und ein bisschen einen grösseren Bartwuchs hat und der Bart ein bisschen länger ist, müsste man ja eigentlich immer das Zeug ausspülen und dann klebt noch der restliche Rasierschaum im Gesicht. Und am Schluss bin ich wirklich auf dem Balkon gewesen, die Leute laufen unten auf der Straße und ich bin irgendwie der Hockey unten gewesen, wie der Gollum im Film, und habe mir Schnee ins Gesicht reingerieben, bis der Rasierschaum endlich weg war. Und ja, das ist, sag ich mal, das Highlight von dem Jahr, von 2013. Ja, wenn euch mal das Wasser abgeschaltet wird, wisst ihr, was ihr machen müsst. Das Einzige, was ihr braucht, sind zwei Töpfchen Schnee, ein Herd, Tassen und ein Rasierer und ein bisschen Rasierschaum und schon habt ihr euch rasiert, und zwar scheisse. Also wirklich, ich bin in die Arbeit gegangen und dachte, oh mein Gott, so kann ich mich nie mehr zeigen lassen. Da ein paar Stöpsel, da ein Bartstöpsel, überall sind die Bartstöpsel noch dran gehangen. Aber ja, shit happens, kann mal passieren. Aber wenigstens haben wir die Mühe gemacht und Hass versucht, mich zu rasieren. Aber ja, er kann nicht immer alles gewinnen. Ja, jetzt eigentlich kurz zu den Infos, und zwar geht es ums 100 Abonnenten Special. Wir haben euch ja da etwas versprochen und wir sind uns eigentlich noch nicht einig, was wir eigentlich machen wollen. Darum haben wir ein paar Optionen offen gelassen, die wollte ich euch auch gar nicht vorenthalten. Option 1 wäre natürlich, ihr wünscht euch etwas, aber dort auch, es soll sich irgendwie über das Game handeln und nicht irgendwie so im Wunsch, dass man halb nackt durch die Langstrasse rumlaufen und weiss nicht was, irgendwie als Affen und Bananenkostüm, so etwas machen wir nicht. Also wirklich ums Gamen. Und ja, was wir eben auch noch überlegt haben, wäre natürlich so montagemässig, Open Lobby, Live-Commentaries oder weiss nicht was. Einfach so in die Richtung, wie man es eigentlich von Black Ops oder besser gesagt von allen Call of Duties kennt. Was wir aber natürlich bestimmt machen, da haben wir uns schon darauf geeinigt, machen wir eine kleine Verlosung, und zwar geht es um Control Freaks. Das sind, für die, die es nicht wissen, das sind die kleinen Sticks, wo man eigentlich auf Joypads kann drauf drehen, drauf klippen von der PS oder Xbox, und mit dem steigert sich eigentlich die Bewegungsaiming, weil man ja durch das höhere Niveau vom Stick eigentlich grössere Bewegungen kann machen, der Radius ist dann grösser. Ja, und so hat man eigentlich ein besseres Aiming und es macht wirklich Spass mit denen und die kann man auch sofort wieder wegnehmen, wenn es einem nicht gefällt. Braucht halt ein bisschen Gewöhnung, dass man mit denen wirklich umgehen kann. Aber ist eine gute Sache. Natürlich kann man die drauf tun auf PS3 und Xbox. Da wollen wir uns entschuldigen für die PC-Spieler, die uns abonniert haben. Ja, wir spielen halt nicht mit PCs und wir wüssten auch nicht, was würden wir gerne weggeben, weil bei uns ist die Community halt wirklich auf PS3, Xbox basierend. Ja, das wäre die Sache. Da werden wir natürlich verlosen, werden wir einen Zufallsgenerator machen. Die einen kennen es vielleicht beim Howie, so in dieser Art, dass ihr wirklich auch seht. Und das wird sich etwa rauszögern bis, was wird das? Mitte Februar wird das 100 Abo-Special sicher draussen sein. Bis dann wird der Rufus sicher Prüfungen abgeleitet haben und ich werde sicher weniger müssen arbeiten. Ja, noch schnell zum Hintergrundvideo, bevor ich es vergesse. Da spielt der Rufus auf, nein, nicht Wodka, nicht Stroganoff, kein Gorbatschow. Ich vergesse immer, der Name ist einfach etwas Russisches. Aber wir wissen es. Und da spielt er mit der PDW 57, erweitertes Magazin, schnelles Magazin, Abschussserie, Orbitalsatellit, Loadster, Kampfhund und C4. Und was ihr natürlich nicht sollen vergessen bei der PDW 57, ist der Plünderer, die Schüsse gehen schnell mal weg. Und ja, das ist eigentlich schon gewesen. Ihr seht es ja selber, die Hündli hat er geholt, ein ganz schönes Gameplay. Ja, für die, die neu auf unserem Kanal sind, noch eine kurze Info. Als Allererstes natürlich Dankeschön, habt ihr uns abonniert. Wir haben natürlich nicht nur Black Ops oder allgemein COD-Videos, wir haben mit Let's Plays auch angefangen, und zwar mit der neuen Serie The Walking Dead. Jetzt gerade unten rechts könnt ihr draufklicken und dann sind ihr in der Playlist drin. Und ja, ich muss mich eigentlich schon wieder verabschieden, ich muss schon wieder arbeiten. Und glauben mir, ich bin überglücklich, habe ich jetzt fließendes Wasser und muss mir den Rasierschaum nicht irgendwie auf dem Balkon, Kopf voran im Schnee abreiben. Aber ja, geniessen das Wochenende, viel Spaß, zocken ein bisschen und ich hoffe natürlich, man hört sich morgen in The Walking Dead Episode 3. Bis dann, schöne zusammen, Peace und out.